Niemand darf uns sehen. Niemand darf uns hören und niemand darf uns riechen. Also los. Hier muss es gewesen sein. Bist du dir sicher? Ja, fast sicher. Ja. Hier. Dann los. Gut, aber es müssen noch mehr da sein. Ja, Geduld, Liebster. Einer fehlt noch. Ja. Geschafft! Jetzt fängt unser neues Leben an. Tut mir leid, Mäuslein. Jetzt fängt mein neues Leben an. Du bodenloser Verräter! Tja. Boss. Entsorgen. Ist klar, Chef. Wattenmut, Dattenmut. Da hat was geknallt. Schulz, du gehst mir auf die Nerven. Wohin willst du? Ach, Meierchen, ich muss nachschauen. Du musst gar nichts. Es sei denn, ich sage es dir. Dann sag es mir, dass unser Sohn stolz auf mich sein kann. Und wenn es eine Tochter wird? Das ändert doch nichts, Schatz. Davon habe ich immer geträumt. Von einer Tochter? Ein neues Leben mit 7 Kindern und einem Hund. Ja, ja, und noch 12 Katzen. Du verstehst mich nicht. Versteh. Hallo? Hallo? Ist da wer? Hallo, kann sein. Ich bin allein. Ist? Ich auch. Ich tu dir nix. Hab ich das Schullaternen gefunden? Bin unterwegs so viele Stunden. Na sowas. Du bist doch der Vermisste. Der nie Aufgetauchte. Der Neue in der Klasse. Hast du so geknallt? Geknallt. Das war mein Essgeschirr. Dann sind Sie, Herr Schulz, der Hüttenwirt? Wirt, wenn's das so wäre, ich mache praktisch alles allein. Na gut, fast alles allein. Mit meiner lieben, hoffentlich zukünftigen Frau Meierchen. Jetzt komm her, zeig dein Gesicht, mach schon rüber und komm ans Licht und erzähl, wie du hergefunden hast und wer du bist. Hallo. Hallo, hallo, hallo. Ich bin sehr lange den Sternen gefolgt, hab ihnen vertraut, die wussten wohin. Der Wald beschützte mich, bum, badabum. Nur zu der Frage, wer ich wohl bin. Ich bin im
Zeichen des Drachen geboren. Mitten in Krieg, Verbrechen und Tod, wenn fliehen zweimal beinahe hervor. War glücklich über jedes Stück Grund. Hallo. Hallo. Hallo? Immer nur gegen den Strom geschwommen, immer alleine, nie mit der Masse. Kämpfe bestanden, dem Tode entronnen. Bin ich der Neue, neu in der Klasse. Ich bin im Zeichen des Drachen geboren. Mitten in Krieg, Verbrechen und Tod. Bin fliehen zweimal beinahe erfroren. War glücklich über jedes Stück Brot. Bin auf der Suche nach einem Schatz. Warum ist nur heute der Mond so rot? Ich glaube, das hier ist ein guter Platz. Doch irgendwie riecht es nach Teufel und Tod. Der Mond ist nur rot in besonderen Nächten. Ein Zeichen, dass bald was Großes passiert. Ich bin doch hier und schau nach dem Rechten. Hilfe, mich friert. Draga, mein Name. Ja, das wirkt was. Privet, privet. Ich bin die Kim. Ich bin die Lisa. Mann, du bist krass. Hey, Dragan, ich freu mich. Murat, ich bin. Er ist im Zeichen des Drachen geboren. Mitten in Krieg, Verbrechen und Tod. Dann fliehen zweimal beinahe hervor. War glücklich über jedes Glück. Donnerwetter, der Neue singt ja noch schöner als unser Paulchen. Und das will was heißen. So, Schluss jetzt. Ab in die Bunkerierten. Schulz, komm! Und in 5 Minuten seid ihr in der Waagerechten. Ja, ja. Ist der nicht süß? Schulz? Ha, ha, ha. Und was ist mit Paul? Blöde Kuh! Wenn du was über Sterne wissen willst, ich heiße Stella. Ich bin Mirko. Merkt ihr das? Auch der Rainer wünscht dir Glück. Und von der Torte auch ein großes... Jackie wie Jackie, einfach nur Jackie. Pille, willkommen. Wenn du mal Hunger hast, komm zu mir, Mausi. Ich Rabia, du Dragan. Freut mich. Rike. Ach, nicht so wichtig. Wir alle zusammen sind die Gang. Los, wir müssen rein. Ja, los. Hallo, Paulchen. Ich heiße Paul. Hallo? Schon heftig, was der Boss mittlerweile alles von uns verlangt. Ja, wenn er wenig so gut bezahlen würde. Scheiß Abhängigkeit. Ja, scheiß Abhängigkeit. Scheiß Abhängigkeit. Lange mache ich das nicht mehr. Das mit. Sagst du jetzt schon seit 100 Jahren. Na und? Irgendwann ist los. Ich bin gespannt. Wird's bald? Wo bleibt ihr denn? Willkommen, Chef. Drecksarbeit. Psst. Stella, ich kann auch nicht schlafen. Er tut mir so leid. Mir auch. Wer tut wem leid? Schnauze, ich will schlafen. Von wem spricht ihr? Hä? Na, das ist doch sonnenklar. Warum leid? Stella hat Joyce Philipp durch Meier belauscht. Überhaupt nicht wahr. Man konnte gar nicht weghören. Also, was ist?
ist das mit Dragan? Und wenn, besprecht das bitte morgen. Da ist es vielleicht schon zu spät. Hä? Rabia, du bist so... Komplett gefühllos. Rieke, du bist auch nicht besser. Ja, ich geb's zu. Ich würde gerne... schlafen. Sie gibt es zu. Mann, Rabia! Mann, ich bin eine Frau. Stella, worüber haben Schulze-Meier gesprochen? Was ist mit Dragan? Stella, sag doch was! Falls nicht bald etwas passiert, kann es sein, dass er morgen nicht mehr hier mit uns erlebt. Seine Stunden sind gezählt. Wenn die ersten Sonnenstrahlen zart am Horizont erzittern, goldene Dämmerung bricht die Nacht, Amselmelodie entschlagen. Und was dunkel war, wird hell, frischer Tau erquickt die Seele, alle Vögel jubilieren, fast vergessen ist der Schmerz. Doch er trägt in sich den Feind, der ihn an den Kragen will. Diesen Feind kann man nicht sehen und er tötet leise und still. Wenn die ersten Sonnenstrahlen zart am Horizont erzittern, goldene Dämmerung bricht die Nacht, Amselmelodie entschlagen. Doch was dunkel war, bleibt dunkel und es weint die arme Seele. Alle Vögel sind verstummt, denn es schlägt nicht mehr sein Herz, denn es schlägt nicht mehr sein Herz. Du übertreibst mal wieder maßlos. Hä? Rabia, du weißt gar nichts. Wieso? Ich hab auch gelauscht. Ach nee. Ist Dragan krank? Ich ahne Schlimmes. Aber eigentlich sieht er doch voll gesund aus. Rabia! Stella, was wissen Schulz-Meier, was wir nicht wissen? Die haben einen Brief bei ihm gefunden. Die schnüffeln also. Irgendwas mit einer Bluttherapie. Die aber richtig kostet, ganz viel Kohle. Das klingt nicht gut. Bitte, ich möchte wirklich... schlafen. Der Mond ist so rot. Stella, du stellst dir immer gleich das Schlimmste vor. So, der Mond ist weg und das Gequatsche aus. Ich werde ihn retten. Schon gut, Lisa. Rieke, nichts ist gut. Schlaft jetzt. Na gut, gute Nacht. Gute Nacht. Gute Nacht. Gute Nacht. Vöglein wird fluchen, ich werd dir helfen, du hörst mich im Traum. Der Schatz gehört dir, du musst ihn nur suchen, ich will dir helfen, Vöglein wird fluchen, auch Engel können böse sein. Psst, Dragan, schlaf, du warst damals so zart und klein. Psst, Dragan, schlaf, ich tausche die Karten, du folgst diesem Weg. Du wirst gesund, auch wenn der Weg etwas schräg. Gertrud, die Ente, bringt dir das Gold. Gold gegen Leben, das ist gewollt. Auch Engel können böse sein. Psst, Dragan, schlaf, du warst damals so zart
Dragan schlaf. Gehen die gut, gehen die gut, gehen die gut, gehen die gut. Mama, Papa, Hilfe, die schießen. Hey Dragan, alles gut. Alter, hier schießt niemand. Niemand tut dir was. Komm, ganz ruhig. Gib mir das Messer. Ganz ruhig. Ich muss in die Glut. Ich will nicht verbrennen. So viel Feuer. Hier ist kein Feuer. Schau, du bist hier, bei uns, im Schullandheim. Der hat geträumt. Sowas nennt man Albtraum, Klugscheißer. Der Mäuseengel war da. Habt ihr ihn gesehen? Wir haben geschlafen. Er war böse. Wer? Nicht auf mich. Er war böse auf den Fuchs. Wie, wo, was, Fuchs? Lass ihn doch mal ausreden, Leute. Lass ihn ausreden. Dragan, hast du das alles geträumt? Weiß nicht. Kann sein. Ich will doch nur gesund werden. Ich brauch auf jeden Fall den Schatz. Genau, den Schatz. Wie, was? Was für ein Schatz? Hab ich was an den Ohren oder wie, was, wo? Du suchst einen Schatz? Also los, erzähl. Und weh, du verarscht uns. Es wäre einigermaßen wichtig für mich, ihn zu haben, für die Behandlung. Mein Blut ist nicht gut. Wir finden den Schatz. Schatzsuche, bin dabei. Sag, Dragan, wo suchen wir? Hier. Das hat mir meine Mutter mitgegeben. Komisch. Sieht irgendwie anders aus. Bei uns, um die Ecke, im Wald, eine Höhle, hallo? Dämmern los, Maya schläft. 1, 2, 3, 4. 13 Mann auf des Todesmanns Kiste. Yo, ho, ho, und der Bull voll rum. 13 Mann hey! Auf Wieso glaubt ihr denn eigentlich den ganzen Scheiß? Wie bitte? Arschloch. Was hast du gesagt? Wie, was habe ich gesagt? Nicht du, der da. Drat, Brekosnjo, Brakos. Was heißt das? Du willst dich verarschen. Los, sag's nochmal. Um Himmels Willen, Paul, was ist mit dir los? Haut ab! Ich will wissen, was der Typ da gesagt hat. Der Typ. Bruder, ich heiße Dragan. Ich denke, Paul mag halt nicht, dass Kim den Typen da gut findet. Halt's Maul. Paul! Oder weil Schulz das mit dem Singen gesagt hat. Blödsinn, ich sing besser. Der Typ da kann nicht singen. Hauptsache singen. Besser, schlechter. Eben, da kriegt kein Hahn nach. Pauli, der wurde doch null Chance bei Kim. Stirb! Dann schlagt euch doch. Aber nicht mit Waffen. Die Stimme sei dein Schwert. Und die Melodie dein Dolch. Wer gewinnt, hat einen Wunsch frei. Ich wünsche mir Dengarkrieg! Ich kam von da, du kommst von hier. Ich kam allein. Du kommst mit Gang, du willst nur, dass ich abhau. Doch ich frage dich, ist diese Welt für dich, für mich, für uns zu klein, zu eng? Hey! Ich zeig dir schon, wer hier der Boss ist, wer die schärfste Stimme hat. Ich finde deine Art zum Konzentrieren. Ja, am besten haust du ab, sofort hau ab, denn sonst mach ich dich kaputt. Hey. Im Sängerkrieg kriegt er den Sieg, der schön singt und dessen Stimme auch ganz kurz Frieden, du willst Hass. Ich bin geflohen vor Gewalt. Du bist so und ich bin so. Doch wir sind alle gleich vor Gott. Warum ist nur dein Herz so eisig? Zeig ich niemals meine Wunden. Du fragst niemals, wer ich bin. Kommst hierher, wer weiß von
für den Till. Im Sängerkrieg kriegt er den Sieg, der Schönsinn und dessen Stimme auch ganz so super klingt. Warum dich frage, kennst du mich? Wer flieht, wird neu geboren. Hey. Ist mir egal, ich hau dir meine Stimme dreimal um die Ohren. Mein Onkel hat das Singen mit mir Tag für Tag trainiert. Hey. Mein Vater hat mit seiner Stimme alle Welt verführt. Ich hab mit meiner Röhre Feinde geschlagen. Mich hat man verewigt in tausend Heldentagen. Oh. Im Sängerkrieg kriegt er den Sieg, der schön singt und dessen Stimme auch ganz so super. And the winner is... Paul! Dragan! Was? Voice of Germany! The winner takes it all! Hey! Hey! Dein Wunsch sei uns Befehl. Und so steht geschrieben, niemand widersetzt sich seinem Willen. Okay, ich wünsche Frieden und so für die ganze Welt. Und dass Paul uns zum Schatz führt. Freunde werden wir nie. Los hinterher! Habt ihr die Jungs gehört? Klar, voll laut. Also ich hab nichts gehört. Echt? Ja, und? Die machen sich mit Dragan auf die Suche nach einem Schatz. Nach einem Schatz? Mit Dragan? Ohne uns? Hä, worauf warten wir? Los, hinterher! Schnell, schnell. In welche Richtung ist die Glocke? Hey, ja, rennt einfach, los. Schnell, beeilt euch. Komm hier. Danke. Mach ich es mir gern bequem. Hoppla links, hoppla rechts, hoppla schön nach unten. Ich freu mich auf die armen Seelen, die bei mir schon Schlange stehen. Hoppla links, hoppla rechts, wir drehen noch zwei Runden. Wir fahren in die Hölle. Wir tauchen in den Schlund. Wir sind so gerne Sklaven. Ja, das ist gesund. Die Hölle ist mein Paradies, mein ganz privater Himmel. Hoppla links, hoppla rechts, hoppla schön nach unten. Ich freu mich auf den Feuerdrachen. Das Wurmgewimmel. Hoppla links, hoppla rechts, wir drehen noch zwei Runden. Wir fahren in die Hölle, wir tauchen in den Schlund. Wir sind so gerne Sklaven, ja, das ist. Mach gern kaputt und bin nicht damit.
dat mut, dat mut. Ich mach so gern kaputt. Nat, nat. Wat? Da war doch was. Ente, Ente, wann krieg ich meine Rente? Wat? Ich mag kein Blatt. An meiner Ziege hab ich Freude, ist ein wundervolles Tier. Haare hat... Pilz, Hals, Maul, sonst kriegst du was. Dann fließt der Estisch Blut. Seid endlich still, ihr Hornochsen. Aber klar doch, Meister. Ruhe! Es riecht nach Ente. Fuchs, du hast die ganz gestohlen, gib sie wieder her. Irgendwas stimmt da nicht. Abmarsch zur Mutti. Und zwar hoppla hopp. Nein, die andere Richtung. Da ist es auch falsch. Schneller! Nat, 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 oh, oh, hallo, nat, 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 du hier? Wo sind die anderen? Hallo! Kim? Kann ich dich was fragen? Das war schon eine Frage. Du und Dragan? Wie meinst du das? Ich meine ja nur... Dragan ist sehr krank, wenn du das meinst. Na und? Ich meine, du gehst jetzt also mit ihm. Vielleicht muss er sterben. Ist mir doch egal. Sowas von. Wie? Du bist so... Ich will's doch nur wissen, ob ich mit ihm gehe. Sonst nichts? Ich glaube schon. Ich gehe nicht mit ihm. Aber... Ja. Du hast mir nie wirklich ein Zeichen gegeben. Du hast dich nie wirklich um mich bemüht. Meine Gefühle stießen ins Leere. Innerlich bin ich langsam verblüht. Den Macho zu spielen fandest du schön. Dabei wollte ich in echt mit dir gehen. Starke Gefühle sind so verletzlich. Nicht erwidert fühlt man sich hässlich. Und will sich schützen, bloß nichts mehr spüren. Starke Gefühle. Doch manchmal den Ranzen getragen und hatte so Angst, dass du über mich lacht. Hab mich halt nie getraut, dich zu fragen, was ist erlaubt, wie man's richtig macht. Dabei fand ich dich verrückt und schön und träumte davon, starke Gefühle sind so verletzlich.
wusste das nicht, hab gar nichts geahnt. Ich dachte, du spielst, du meinst nicht mich. Ich hab nicht gespielt und schon gar nichts geplant. Vom Spiegel geübt, ich liebe dich. Niemand weiß besser als ich, was sie fühlt. Leute, mein Enterich, mein Roderich. Man fühlt sich so hässlich, so klein, so am Ende. Alles nur wegen dieser blöden Gans. Blöde Gans? Verstehe. Und mit wem haben wir das Vergnügen und die Ehre zu haben, Verehrteste? Nattenhart, ein junger Mann mit Manieren, äußerst selten heutzutage. Dankeschön. Kommt man hier aus der Gegend? Das könnte man so sagen. Sag Gertrud zu mir. Gertrud, schöner Name. Gertrud, vielleicht könnten Sie uns weiterhelfen. Schauen Sie mal bitte. Wo ist das? Hilfe, auf keinen Fall. Ich flehe euch an. Hier, geliebt, dort dürft ihr nicht hin. Oh, das ist doch... Was? Warum sollen wir hier bleiben? Gefährlich. Genau das Tattoo, was? Das ist gefährlich. Alles, keine Luft gibt's da. Tragan auf seiner Schulter hat. Was? Paul. Paul, wir hätten dich fast verloren. Kim, ich dachte schon, du hättest dich verirrt. So eine schöne Ente. Peking-Ente, wunderbares Rezept. Aber ich spüre es, der Schatz ist nah. Hä? Dort, der Eingang zur Höhle. Was? Nein, das ist viel zu gefährlich. Leute! Ich gehe allein. Er möchte allein gehen. Nicht ohne uns! Dragan, das kannst du nicht machen. Bitte! Ihr seid unmöglich. Ich gehe voraus. Warte! Los, lass auch gehen, komm. Ja. Komm. Oh, tschüss. Tschüss. Komm schon. Ja. Ich weiß, weißt du schon, was du mit dem Anteil vom Schatz machst? Ich hole mir das neueste Samsung und du? Weiß nicht, vielleicht wie Max für Fortnite. Komm schnell. Woher kennst du Dragans Tattoo? Ich dachte, du gehst nicht mit ihm. Du kannst so bescheuert sein. Wartet! Ich glaube es nicht. Das ist gefährlich, aber sie brauchen dich. Nein, ich meine, dass Dragan das gleiche Tattoo wie ich haben soll. Ich weiß, ja und? Es ist kein Tattoo, es ist ein Muttermal. Das kann nicht sein. Lass ihn nicht allein. Die lassen mich allein, aber du, ich meine sie, was wollen sie von mir? Woher kommen sie? Zwei Fragen, eine Antwort. Nat. Ich komm aus dem Wasser, ich komm aus der Luft, ich komme zu Fuß und wenn man mich ruft, dann eile ich schnell wieder mit dabei. Und das Gold für den Pakt hab ich auch schon dabei. Die Aufgabe ist es, den Fuchs zu besiegen. Der Teuflische denkt, er kann alles hier kriegen. Er hätte am liebsten
singen im Chor mit breiter Brust. Na, nati, nati, nat. Na, nati, nati, nat. Na, nati, nati, nat. Na, nati, nati, nat. Na, nati, nat. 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 Verehrteste, alles verstehe ich nicht. Aber es wäre mir ein großes Vergnügen und eine gewaltige Ehre, euch wo noch immer begleiten zu dürfen. Ein Gentleman. Angesichts der etwas angespannten Gefahrenlage erbitte ich um die Erlaubnis, euch vorausgehen zu dürfen. Ein Ritter fürchtet nicht Tod noch Teufel. Beschützt die Dame, Ritter Paul. Ihr übertreibt, Gnädigste. Bitte, entschuldigt mich. Ein Abenteurer, das Leben ist schön, natt, natt. Pause! Waldi? Waldi! Ja? Hast du die Blutmaschine gereinigt? Keine Lust. Was heißt da keine Lust? Man muss im Leben Verantwortung übernehmen. Ich will nur Kohle. Was wäre denn dein Traumberuf, du Traumtänzer? Traumtänzer. Was? Lokomotive. Was? Emma. Emma? Die Dampflok aus Lukas, der Lokomotivführer. Du kennst Jim Knopf? Sternenprinzessin Kim. Hat mir als Gute-Nacht-Geschichte vorgelesen. Na, das ist ja ewig her. Du bist jetzt schon erwachsen. Pass auf, dass wir dich nicht zurück in das Heim für schwer Erziehbare stecken. Findest du es wirklich gut, wenn die armen Seelen in einer verdreckten Blutmaschine entsaftet werden? Hauptsache, wir verkaufen den Saft mit Gewinn. Will raus. Lass das bloß den Jungen nicht hören. Mama. Mama gibt's hier nicht. Nur eine Mutti. Und das bin ich. Mama. Mama, wo soll ich hin mit meinen ganzen Fragen? Mama, ich muss mich ohne dich durchs Leben schlagen. Mama, jetzt bin ich groß und fühl mich doch so klein. Mama, warum kam ich in dieses schrecklich böse Kinderheim? Als kleiner Drache bist du süß, als großer Drache mief, mief, mief. Da sagen alle nur, du stinkst, wenn du nicht gleich die Kohlen bringst. Mama, wann kommst du endlich, um mich zu befreien? Mama, ich sehne mich so sehr nach Sonnenschein. Mama, stattdessen sitz ich hier und zapfe Blut. Mama, weißt du, was ich dein ungeliebtes Kind hier unten tut? Als kleiner Drache bist du süß, als großer Drache mief, mief, mief. Da sagen alle nur, du stinkst, wenn du nicht gleich die Kohlen bringst. Drachen wollen frei sein, Drachen wollen fliegen, Drachen wollen kämpfen, Drachen wollen siegen.
Drachen haben keine Angst, auch nicht vor anderen Drachen. Drachen hören gerne Witze, weil sie gerne lachen. Als kleiner Drache bist du süß, als großer Drache mief, mief, mief. Da sagen alle nur, du stinkst, wenn du nicht gleich die Kohlen bringst. Mich magst du wohl gar nicht. Sag mal, bist du im Stimmbruch? Also gut, deinen Job kannst du dir abschminken. Ich muss mit dem Jungen sprechen. Buckel, Waldis Koloration wird bis auf Weiteres gestrichen. Koloration gestrichen? Mama. Ist ja gut, Junge. Keine Eile. Das Mittagessen muss warten. Er wurde aufgehalten. Bin gleich wieder da. Was ist denn jetzt los? Macht hier eigentlich jeder nur noch, was er will? Ah! Das wollte mir reinhauen. Ein freiwilliger Gast? So ist recht. Schließ die armen Seelen an. Oh, zapft es! Die Blutmaschine muss erst gereinigt werden. Zu spät! Der Saft geht kaputt, wenn Dreck reinkommt. Bist doch schon erwachsen? Bravo, das nenne ich Verantwortung. Abstellen! Jetzt nicht, bin mittendrin. Abstellen, sage ich, abstellen sofort! Höhere Gewalt. Mach mal Pause. Nicht schwächeln, geht gleich weiter. Erst wird die Blutmaschine geputzt. Waldi, danach kriegst du eine extra Koloration. Und wahrscheinlich noch ein Ohr hinterhergeschmissen. Möchtest du was sagen? Ja, ich schweige wie ein Grab. So ist es brav. Aber Mutti, mit den Ketten hier kann ich gar nicht richtig gründlich putzen. Mein Feuerstoß reicht nicht so weit. Verstehe, Waldi. Mein Junge wird sich freuen. Kann sich wieder auf seine Mitarbeiter verlassen. Buckel, kettenlos. Kettenlos. Zu Befehl, wenn's der Sache dient. Hoppala, ein Gast? Ich dachte, du kommst später. Ich komm um vor Hunger, wenn du das meinst. Aber warum wird der Gast nicht entsaftet? Bucke, was soll das? Warum lässt du den Drachen frei? Frag Dieter. Die Maschine muss gesäubert werden. Mutti, was soll das? Boss, ich glaube, das Gold ist weg. Um Gottes Willen. Gott? Wer wagt es, ihn zu erwähnen? Boss, um drei Teufelnamen, das Gold ist weg. Heiliger Judas, das gibt Ärger. Das Gold? Ist weg. Ist weg? Keiner verlässt den Raum. Höllen-Satan-Sakrament. Ich werd's euch für alle haftbar machen. Ich nage hier jeden einzeln ans Kreuz. In euren Augen seh ich ein Lachen. Ich frag euch nur einmal: Wo ist mein Gold? Stolen von der Eigenschaft.
geholt. Worden und Stehlen ist ja ganz gut, doch wenn einer denkt, er kann mich beklauen, dann werfe er jetzt in den Ring seinen Hut und flehe meine Kugel aus meinem Colt. Doch zuerst wird gebeichtet, ungefähr so. Ich hatte dein Gold, vergib mir, Meister, hier hast du es wieder, hier hast du dein Gold, in drei Teufelsnamen, zum Glück zurück. Wen darf ich erlösen? Hoppala. Sonst keine Wortmeldungen. Bucke, Knebel raus. Knebel raus, wenn's der Sache dient. Erstaunlich guter Trick. Der Mäuseengel hat mich geschickt zu dir in die Glut. Hast du Angst? Ja. Respekt. Ich hätte auch Angst vor mir. Der Mäuseengel? Du kennst ihn? Wo ist mein Gold? Es gehört nicht dir. Sprich weiter. Vor langer Zeit drei edle Ritter auf hohem Pferde. Deine Pistole, deine Schergen. Fuchs, du hast das Gold gestohlen. Was soll ich? Ich mach ihn kaputt. Warte. Wie heißt du? Er war schon halb entsaftet. Junge, warum lässt du dir das gefallen? Auf mich hört er keine Sau. Dein Name? Er ist im Zeichen des Drachen geboren. Überraschung. Du bist Dragan. Ich hab von dir gehört. Nimm doch bitte Platz. Besser stehen, geschwächt wie du bist, wer sitzt bequem, doch lass dir bloß nicht den Kopf verdrehen, Widerstand ist nicht zwecklos, bleib stehen. Dragan, du wirst frei sein, Dragan, du sollst fliegen, Dragan, du wirst kämpfen. Dragan, du wirst fliegen. Wollen wir uns nicht setzen? Nein, wir widersetzen uns. Danke, Meister. Mir fehlt. Ich bleibe lieber stehen. Kein Problem, kein Problem. Aber nach der Tortur mit dem Entsafter solltest du vielleicht eine kleine Stärkung zu dir nehmen. Pilzfahren, was können wir anbieten? Blutwurst, ein alter Schaum. Platzader mit Niedestein. Keine Reste, nur das Beste. Reicht ihm unsere Schnittchen. Dragan, hüte dich vor seinem Charme. Gibst du ihm die Hand, nimmt er deinen Arm. Reich ihm niemals auch nur den kleinen Finger, wenn der dich umschmeichelt, ist dein ganzes schlimmer. Drum nimm keine Speise an aus seiner Hand, hör auf dein Gefühl und auf deinen Verstand. Er will nur das Gold, das darfst du ihm jemals. Dieser Pakt rettet dein Leben. Danke, Meister. Mir fehlt der Hunger. Mutti, sag doch auch mal was. Er will einen Handel. Er will einen Pakt, das Ganze ist irre.
menschlicher Verstand, doch ich denke, er hält in der Forst noch einen Pfand. Lass uns noch warten mit dem Entsaften. Verbirgt der Saft, muss ich dafür haften. Buckel, sei still, der läuft uns nicht weg. Der dreht doch nicht du, auch noch so ein Dreck. Ich schließ ihn jetzt an und sauge ihn aus. Du so respektlos, ich werf dich gleich raus. Wer will, kriegt von mir gleich eins auf die Rübe. Ich mach jedem fertig, nimm schon mal drei Hiebe. Ich press ihn aus, so wie eine Zitrone. Was sind das für Monster, mit denen ich wohne? Nimm dieser und das, ich bin nicht der Schuldig. Auf diesen Wiff warte ich schon lange geduldig. Au! Geschlagen und prügeln und voller Lust. Raus mit dem Frust, raus mit dem Frust. O Himmel, verzeih uns am Bösen die Lust. Wir lieben das Prügeln, raus mit dem Frust. Ich bin, der ich bin. Du suchst Heilung? Kennst du meine Währung? Gold oder Leben? Verzweifelt und furchtlos zugleich. Wie willst du bezahlen? Gold gegen Leben. Du schließt einen Pakt mit dem Teufel. Schlag ein. Alles hängt nur an einem dünnen Faden. So oder so. Dein Blut muss entschlackt und von den Namen des Krieges gereinigt werden. Wir haben die Maschine dafür. Die Operation ist äußerst delikat. Du musst in die Glut. Bist du bereit? Wäre ich sonst hier? Wie damals in der Wüste. Oder war es am Ölberg? Zu lange her. Daraus wurde nichts, doch jetzt du. Ich freue mich. Hier, meine Kralle. Ich frag wie ein Kind, alles bewegt sich, ein Labyrinth. Dragan verschwunden, möchte ihn retten, alles so dunkel, liegt er in Ketten. Hallo, ich seh nix, bin leicht verwirrt. Lisa, bist du das? Wir haben uns verirrt. Himmel und Hölle, ich war euch am Suchen. Es ist wie verhext, ich muss immer fluchen. Mann, bin ich froh, euch hier zu finden. Irgendwie denke ich an all meine Sünden. Sag mal, ist dies hier ein wirklicher Raum oder sind wir gefangen in einem Traum? Wir finden den Weg in der Dunkelheit. Immer nach unten, wir sind bereit. Atmet, atmet tief ein. Wenn ihr nicht mehr atmet, ist es vorbei. Not, not, not. Dragans Tattoo habe ich wirklich gesehen. Jetzt sehe ich nichts mehr, ich kann paar verstehen. Ich hab mal wieder zu stolz reagiert. Schon gibt es Zoff, er fühlt sich blamiert. Kim, verzeih mir, ich bin manchmal dumm. Doch das mit dem Muttermal haute mich um. Hä? Nee. Wow. So. Ich schließ die Augen und kann alles sehen. Die Zukunft ist beides hässlich und schön. Wenn ich nur wüsste, warum ich so bin. Ich habe Hunger. Ist das der Sinn?
Wir finden den Weg in der Dunkelheit. Immer nach unten, wir sind bereit. Atmet, atmet, atmet tief ein. Wenn ihr nicht mehr atmet, ist es vorbei. Natt, natt, natt. Ich bin der Bote. Hört ihr das auch? Wir müssen weg hier, sagt mir mein Bauch. Die Höhle stürzt hinter uns in sich zusammen. Ich rieche Lava, alles in Flammen. Wir finden den Weg in der Dunkelheit. Immer nach unten, wir sind bereit. Wir finden den Weg in der Dunkelheit. Das Ende des Tunnels scheint nicht mehr weit. Atmet, atmet, atmet tief ein. Wenn ihr nicht mehr atmet, ist es vorbei. Natt, natt, natt. Los, in diese Richtung. Erst links. Dann rechts, dann geradeaus. Paul sagt immer, er lässt sich führen. Gertrud, reicht der Sauerstoff? Ihr müsst kräftig dagegen anatmen, dann reicht er schon. Dort, ich sehe etwas. Immer du. Keine Ahnung, was das soll, trotzdem denke ich, ich find's toll. Natt, natt. Zapft es! Herzfrequenz? Stabil! Gehirnströme? Aktiv! Filter intravenös einsetzen! Filter sind eingesetzt! Filter aktivieren! Es klingelt! Maschine stopp! Teufel, ist ein Theater heute! Wer wagt es? Rittersmann oder Knapp? Verwandtschaft vom Patienten! Wollen wir sie reinlassen? Lasst die Seelen ein! Sie sollen meine Güte kennenlernen. Reinkommen, hinten in Schnauze halten. Keine Selfies, keine Fotos. Komm ich zu spät? Tu mir das nicht an. Was ist das? Soll ich das mit anschließen? Noch nicht. Eine Seele bezeugt ihre Liebe. Igitt, wie peinlich. Lisa, lass den Fuchs heilen. Du musst Stella sein. Ich habe von dir gehört. Du besitzt das zweite Gesicht. Das ist Waldi. Wir können ihm vertrauen. Komm schon, Lisa, vermassel nicht alles. Buckel, weiterzapfen. Buckel, weiterzapfen. Meister, Mist. Hoppala, das wird knapp. Buckel, was machen wir? 2 Minuten entsaften und dann hat die liebe Seele ihre Ruhe. Buckel, Gold gegen Leben. Das ist der Pakt. Mach doch, was du willst. Leute, ich brauche eure Energie. Euer Freund geht hops. Sein Puls pulst nicht. Hoppala, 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 hopp. Himmel, hilf! Aus Atem wird Wind, aus Wind wird Sturm. Unsere Herzen schlagen, der Sturm schwirrt an bis um und kann. Liebe kann alles ertragen, wir geben auch dem Feind die Hand. Wer flieht, wird neu geboren, die Hölle verwandelt in heiliges Land und niemand verliert Kopf und Kragen. Reich mir bitte deine Hand, halt mich, wenn ich fall. Sei für mich der hellste Stern im ewig dunklen All. Der Regen fällt vom Himmel ins Meer, die Wellen berühren das Land.
weiche Wasser bricht den Stein, der Stein wird zu goldenem Sand. Reich mir bitte deine Hand, halt mich, wenn ich fall. Sei für mich der hellste Stern im ewig dunklen All. Schöne Musik. Es wirkt. Der Puls pulst. Wir können filtern, Bucke. Ich mach das. Was haben wir denn da? Das ist die Angst. Ab in den magischen Siphon. Der Filter funktioniert. Weg damit. Das ist die Wut. Das ist der Hass. Das ist der Hunger. Das ist der Durst. Das sind die Bomben. Bomben. Das sind die Albträume. Albträume. Und ganz zum Schluss das unsagbare Grauen. Grauen. Bruder, steh auf. Oh nein. Paul, was hast du da gerade gesagt? Bruder? Hehe, das Herz. Hoppala, wir brauchen frisches Blut. Drachenblut. Mist. Drachenblut. Woher kriegen und nicht stehlen? Hoppala, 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 hopp. Paul, dein Tattoo. Es ist ein Muttermal. Ist er dein Bruder? Frag ihn doch. Schaut mal. Das sind Blutsbrüder, aber mich fragt ja keiner. Beide haben Drachenblut. Das ist gut, das ist gut. Passt, wir tauschen das Blut. Euer Drachenblut. Wenn alles klappt, leben zwei. Wenn nicht, keiner. Das sind zwei mehr als keiner. Nein. Ja. Ja. Nein. Warum immer ich? Tja, du bist der Paul. Ausgerechnet für den da. Ich würd's ja machen. Klar doch, Angeber. Paul, ich bin da. Ich war nie der, für den ihr mich haltet und bin nur schlecht zum Helden geboren. Hab manchmal geglaubt, mein Herz sei erkaltet und hab schon so oft heimlich geschworen, dass ich nur mir selbst der Nächste bin. Und dass ich mich niemanden anvertrau, nur rechne für den eigenen Gewinn, so wie der Fuchs gerissen und schlau. Der Nachteil ist nur, dann bist du zum Schwein. Und wenn es Nacht wird, dann bist du allein. Viel Feind, viel eher, doch mich muss es geben. Ohne den Tod gibt es kein Leben. Ohne Schatten gibt es kein Licht. Das ist meine teuflische Sicht. Ich fasse es nicht, ihr bringt Dragan um. Mit eurem Geschwätz, er liegt dort stumm. Fuchs, nimm mein Blut, ich will es ihm geben. Schneller, mach schnell, Dragan muss leben. Dragan muss leben, Dragan muss leben. Du willst in die Glut? Respekt, so viel Mut. Doch Lisa, es fehlt dir das Drachenblut. Sie meint es gut, sie hat so viel Mut. Doch Lisa, es fehlt dir das Drachenblut. Na gut, dann schließt mich an. Dann schauen wir mal, ob ich euch helfen kann.
Schneller. Schneller. Geht das nicht schneller? Oh, zapft es! Von Bruder zu Bruder, von Herz zu Herz, ewig die Seligkeit, kurz ist der Schmerz. Wir weben das Leben, wir tauschen das Blut, wir nehmen Waldi kennen den Weg durch die Glut. Wir fliegen durchs Feuer und alles wird gut. Auf, wir fliegen durch den Rauch im Vulkan. Wir spüren den Puls, es fließt der Saft. Wir fliegen zum Himmel, wir haben die Kraft. Not, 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 not. Der Pakt ist erfüllt. Gold gegen Leben. Gold gegen Leben. Du musst geben. Wartet! Bukel! Chef! Nimm. Mir ist plötzlich so langweilig. Versager. Man sieht sich immer zweimal. Im Leben wie im Tod. Heute hab ich gesehen, was Liebe vermag. Dann traf die Erkenntnis mich wie ein Schlag. Die Gier nach Gold ist wie ein Extrem. Du kriegst es nicht los, das ist extrem. Bitte vergib mir, was ich getan. All meine Sünden vertrau ich dir an. Niemand vertrete mich an meiner Stelle. Ich büße in meiner eigenen Hölle. Das ist der Geruch von Sünde und Verrat. Er büßt für seine böse Tat. Vöglein, du wirst es wieder tun. Dein innerer Satan lässt dich nicht ruhen. Du spielst so gern Gewalt und Hass, und ich weiß genau, es macht dir Spaß. Du kennst mich zu gut, meine kleine Maus. Ach, irgendwann bauen wir gemeinsam ein Haus. Du bist ein Engel, ich wusste es schon immer, und ich bin leider ein ganz schlimmer Finger. Das ist der Geruch von Sünde und Verrat.
mir leid. Aua, tut mir leid. Wer hat dir bitte schön Tanzen beigebracht? Meine Mutter. Keine gute Lehrerin. Doch, da ich dir das Tanzen beigebracht habe. Naja, ja. Deine Flügelnerven. Wem habe ich die Wünsche zu verdanken? Du bist so nachtragend. Mein gutes Recht. Die Pistole? Was passiert mit der? Die Pistole gehört mir. Du brauchst sie nicht mehr. Sie gefällt mir aber. Du brauchst sie nicht. Und was ist eigentlich mit dem Haus? Wann bauen wir das? Knock, knock. Knock, knock. Knock, knock. Knock, knock. Knock, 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 knock. Oh, wie süß. Ein Vogel. Kein Vogel. Das ist eine Ente. Knock. Irgendwie kenne ich die. Not, not, not. Wir könnten sie Gertrud nennen. Not, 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 not. Hallo, da steht unser Mittagessen. Essen? Wo? Danke, Bruder, dass ich nicht auf dem Boden schlafen musste. Kein Problem, Mann, aber warum Bruder? Bei uns sagt man so, Bruder. Not, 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 not. Will sie was sagen? Ich verstehe not, not. Sie sagt? Hä? Stella hat das dritte Gesicht, sie ist mondsüchtig. Hä? Musste googeln. Stella, was sagt sie, die Gertrud? Alle verrückt. Sie sagt, Paul und Dragan sind Brüder. In echt. Was? Not, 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 not. Die Eltern wurden bedroht, der Vater entführt und Paul wurde mit uns ins Schullandheim nach Himmelblau geschickt. Not, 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 not. Den Dragan hat die Mutter versteckt. Und als der Krieg ausbrach und er krank wurde? Not, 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 not. Den Bruder hinterhergeschickt. Not. So in der Richtung. Toll. Hallo, ihr seid Brüder, in echt. Überraschung. Oha. Höchster Besuch. Paul. Dragan. Dragan. Paul. Mama. Papa. Hallo, Papa. Bin ich froh, dass meine Eltern hier nicht auftauchen. Das wäre das Letzte. Das Allerletzte. Ach komm, irgendwie hat das was. Es ist keine Ente, was die Ente erzählt. Wir haben uns einmal durch die Hölle und zurück entwickelt. Vielleicht war es ein Traum.
bleibt die Liebe. Not, not. Oh, alles gut. Alles gut. Wirst du niemals fallen, als in Gottes Hand.